Des Menschen Seele gleicht dem Wasser, vom Himmel kommt es, zum Himmel steigt es und wieder nieder zur Erde muss es, ewig wechseln. Strömt von der hohen steilen Felswand der reine Strahl, dann stäubt er lieblich in Wolkenwellen zum glatten Fels und leicht empfangen walt er verschleiernd, leisrauschend zur Tiefe nieder. Fragen Klippen dem Sturz entgegen, schäumt er unmutig, stufenweise zum Abgrund, im flachen Wette schleicht er das Wiesental hin, und in dem glatten See weiden ihr Antlitz alle Gestirne. Wind ist der Welle lieblicher Wuhler, Wind mischt vom Grund aus schäumende Wogen, Seele des Menschen, wie gleichtst du dem Wasser, Schicksal des Menschen, wie gleichtst du dem Wind. Wind.